Am Morgen Sonntag 31. März findet das Osterfestival 2013 statt. Mit dabei ist der Folgs-Duo Flava & Steven Steve. So wie der Fat Cates bei Elektro-DJ-Team und der Simon Center. Bis der Bio lässt ihr das Highlight am Morgen Sonntag nicht gehen. Wir haben viele Specials und noch andere Top-Music-Ads für euch am Stand. Tickets findest du im Vorverkauf für Metro-Boutique in Bern. Bis dabei werden früher der Main-Floor endlich wieder seine Türen öffnen. Osterfestival 2013